Ja, aus Grunde 93, ich glaube 343, Personenschutz, Bodypoint. So erstmal so erzählen, Sachen, also Sachen, Sie können schon bei unserer Firma arbeiten, Sachen. Ah ja, super, weil ich wollte Ihnen sagen, also ich nenne Sie Papa. Nee, also das brauchen Sie jetzt nicht. Ich bin nur der Chef der Firma. Ah nee, ich sage doch, also ich fühle es, ich weiß es. Das verstehen Sie, ich möchte als Angestellter genauso wie Ihre Mitarbeiter, die Sie haben, wirken, Sachen, so vom Gefühl her, vom Inneren, so zärtlich. Ich sag zu Ihnen, Papa. Nee, also, das lassen Sie. Nee, das fühle ich. Ich fühle es. Ich fühle es. Ich ziehe mich so an. Ich komme pünktlich. Ich fühle den ganzen Tag. Papa weiß Kantine. Papa weiß Pause. Papa weiß Geld. Papa weiß Bettruhe. Papa weiß Pünktlichkeit. Papa weiß Sachen, Dinge, wie man sich anziehen muss, wie man ja elegant bei Papa wirkt. Ja, also schon elegant, also Sekretärin nenne ich die Frau, die da vorne sitzt. Nee, das nenne ich Papa. Das ist Papa. Das Wort ist ja durch den Vater, durch die Mutter. Das ist was Besonderes. Papa, sage ich zu Ihnen. Nee, das lassen Sie. Das lassen Sie. Ich habe da eben das schon mitbekommen bei der Kantine. Ah ja, gell, da kam eben zu mir. Sagen, ich bin so blöd, ich bin Analphabet, ich sei irgendwo, irgendwie soll besser als Koch darauf achten, das, was Papa meint. Er meinte zu mir, früher wäre ein X gemacht worden und ich bin schon ein bisschen weiter, ja. Ich habe ihm gesagt, da wo der Tresen ist, da wo der Teller ist, da steht es. Da steht es, da ist der Teller, da ist es. Und da kam er und sagte, ich soll besser Papa schon ein bisschen intelligenter sein. Ich sag das, also, Sie hören ja gerade zu, Sie sind ja der neue Mitarbeiter. Sagen, also unser Koch, ist ein bisschen weiter, macht kein X. Wir haben kein Hängen oder Folterbank. Wir haben nicht den Scheiterhaufen. Wir haben zwar Weihnachten in der Firma, Sachen, ich bin halt verheiratet. Ich gehe am Sonntag in die Kirche. Ja, wir haben den jüdischen Glauben, wir sind Papstanhänger, aber Sie müssen trotzdem immer noch das Benehmen haben, dass die Entwicklung unseres Koch in der Kantine doch Sie aufmuntern möchte. Der Koch möchte Sie animieren, dass Sie am Mittag teilhaben, was Gott uns gesegnet hat, das Mittagessen. Dass durch Sie den Mitarbeiter an der an der Türe, also sitzen jetzt gerade, aber wir wissen nicht, ob wir sie behalten oder nicht. Sagen Sie nicht zu mir, Papa, ich weiß, die Sekretärin sieht sehr eingeschüchtert aus. Ich weiß, die Mitarbeiter sehen eingeschüchtert aus. Ich weiß, dass diese Arschkriecher halt so sind, wie man sagt, das müsste eigentlich Papa sein. Aber bitte denken Sie dran, die surferische Art, wenn ich zur
Bank geht, zur Sparkasse, ist meine surferische Art, ja. Jugendhaft, ja. Da bin ich schon jugendlich, so wie Sie. Aber Sie müssen schon verstehen, Papa bin ich nicht, aber obwohl Papa kann auch jugendlich. Jörg in the house.